Ja, liebe Sunrise, get your shit together. Mein Abo wird umgestellt und ich habe so Angst, dass alles schief läuft, ohne Scheiß. Der Leute steht da und du verstehst kein Wort, was die Person am Telefon genau sagt. Und ich habe immer nur gesagt: „Können Sie das bitte wiederholen? Ich habe es nicht verstanden.“ Sorry. Bei diesem Anbieter war eigentlich die Regel immer: Wenn es läuft, dann läuft's. Wenn du etwas geändert haben, dann geht's los. 3 weeks later. Liebe Sunrise, es war also schon sehr holprig. Holy shit. Ja, etwa 10-mal müssen anrufen. Dreimal bin ich angelogen worden von der Sunrise. Der Sunrise hat mir gesagt: „Das Modem, ja, das ist unterwegs, das ist unterwegs.“ Ich gehe schnell schauen. Ja, das ist unterwegs, Herr Troy." Ja, sie hat mich dreimal angelogen, weil plötzlich hat mir jemand gesagt, es ist gar nie verschickt worden. Es ist nie im System eingegeben worden, dass ich ein Modem selber bekomme.